Diese hier angebotene Vierzimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die sanierte Dachgeschosswohnung befindet sich in Freiberg. Die Immobilie befindet sich in einem Zwei-Etagen-Haus und wurde 2012 saniert. Das Objekt verfügt über ein Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche sowie einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 80 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Dachgeschosswohnung auf 700 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.